Get up. Get those hands in the air! I have visual contact. We have suspect contact. Go, go, go! Time to move! Hands in the air! Here they come! Run! Breaching with C2, sir. This is Central BCC, barricade hostage situation. On your knees! Moving clear. Go and ready. Get down! Hands in the air! See that? Moving now. Don't shoot hands! Go, go! Police, hands up now! Hallo und herzlich willkommen zu meinem ersten Let's Play und da spielen wir gleich SWAT 4. Ja, ein Spiel, was ich lange Zeit haben wollte. Ich habe die Demo damals gespielt, es war richtig cool. Ja, ich bin dann aber nie dazu gekommen, mir die Vollversion irgendwie zu besorgen oder so und ja, jetzt viele Jahre später habe ich es endlich mal geschafft. Genau. Und hier sind wir. SWAT 4 ist der Nachfolger von SWAT 3 logischerweise. Und ja, die Teile davor, die unterscheiden sich sehr stark, muss man dazu noch sagen, vielleicht zum Hintergrund. Das Spiel an sich ist Nachfolger von einem Police Quest Adventure, sag ich mal, von Sierra. Die Grafikperspektive erinnert so ein bisschen an Sims 1, also so schräg von oben runter. Genau, und ja, Sierra ist ja bekannt für Adventures, so wie King's Quest etc. Oder auch Ultima 2, glaube ich. Ja, müsste Ultima 2 gewesen sein. Jedenfalls ist dann beim ersten Teil von SWAT das Ganze noch so in dieser, sag ich mal, Sims 1 Grafik gewesen. Der zweite Teil von SWAT auch. Der dritte Teil sieht aus wie Counter-Strike 1.6 von der Grafik her. Und ist absolut anders. Also in den ersten beiden Teilen konnte man noch Entscheidungen treffen und so. Und auch in dem Police Quest Gedöns konnte man Entscheidungen treffen, damit die Handlung beeinflussen und so. Und das entwickelt sich halt ab 3 wirklich zu einem richtigen Shooter. Und hier bei 4 ist es einfach nur noch ein hammerkrasser Taktik-Shooter. Und hat von einem Adventure überhaupt nichts mehr. Auch die Grafik und etc., Strategie und so, das ist alles ganz anders. Man ist halt richtig drin und so. Allerdings kann man schon noch in gewisser Weise alle Figuren steuern. Ist halt nur ein bisschen tricky. Das zeige ich euch aber alles gleich nachher noch. Das werden wir auch gleich übrigens im Training lernen. Da seht ihr das dann sowieso. Und deshalb starte ich einfach mal das Training. Welcome to the Riverside Training Facility. I'm Lieutenant Sonny Bonds. I'll be observing your practice run from the catwalks and giving you a few pointers about our procedures. I'm sure you've heard all of this before, but it never hurts to practice one more time. As you know, training is what gives SWAT the edge in the field. Take advantage of this facility to test out your weapons and meet your new team. When you're ready to start, just go through the door to the right of the chalkboard. Gut. Wir lernen die Steuerung. WASD ist zum Laufen da. Hier sind noch ein paar Ellbogenpads, Kniepads und Helme. Oh, und hier ist noch mehr. Oh, hier gehen wohl einige durchs Training. Genau. Hier diese Tür könnten wir jetzt benutzen, dann würden wir allerdings das Training verlassen. Wir haben eine Anweisung, das Training zu beginnen, und zwar rechts von der Tafel. Hier ist einiges vom Equipment, was wir später auch noch kennenlernen werden. Gut. Was ich übrigens vergessen habe zu sagen ist, man kann sich lehnen. Das heißt, wenn man hier hinter so einem Objekt ist, kann man sich so rumlehnen. Auch im geduckten Zustand. Ist vielleicht nochmal ganz gut zu wissen. Bei einem Taktik-Shooter immer eine gern gesehene Sache. This is the firing range. Firearm proficiency is a top priority for any SWAT officer. But never forget that SWAT is a life-saving organization. You are only authorized to fire in defense of life. Step up to the station on the far left and take a few shots at the targets. You should practice aiming for the center of mass. Hitting a suspect in the chest has the best chance of stopping him cold. Gut. Wir haben gerade gelernt, dass Schießen sehr wichtig ist für einen SWAT-Member.
Allerdings sollten wir nie außer Augen lassen, dass wir als SWAT Lebensretter sind und keine Lebensbeender. Wir dürfen nur in lebensbedrohlichen Situationen schießen. Sei es unser eigenes Leben, was bedroht wird, oder ein anderes. Gut, er hat gesagt, wir sollen in die Brust schießen und zur ersten Shooting Range gehen hier, zum ersten Kabinchen. A good thing to practice is the so-called failure drill. That's when you take 2 shots at the body and then 1 at the head. When you're finished with that, step up to the center station. Gut, er sagt gerade, was eine todsichere Methode ist, 2 ins Herz, 1 in den Kopf. Oder 2 auf den Körper, 1 in den Kopf. Natürlich ist das eine Top-Sache, allerdings, was ich festgestellt habe bei diesem Spiel, wenn man einmal in die Brust geschossen hat, in der Regel sind die Leute down. Scheißegal womit, solange die keine Weste tragen oder so. Ich habe die ersten paar Level schon mal gespielt. Ist ja auch egal, wir probieren es einfach mal. Gut, da hat dann der letzte Schuss gefehlt. Machen wir das gleich nochmal. Ja, die im Kopf, die sitzen noch nicht so ganz. Letztes Magazin, was ich jetzt hier verschieße. Gut. Das war's. Gehen wir zur nächsten. Your pistol is your backup weapon, usually used when you're in a bind or don't have time to reload. At this range, pistols and shotguns become less accurate, and it's often best to use a submachine gun or an assault rifle. Equip your primary weapon and take some shots at this mid-range target. Submachine guns and rifles have multiple firing modes, ranging from single shot to full automatic. The M4 fires in semi and full auto modes, while the submachine gun has semi-auto and a 3-round burst. When you're done, move down to the long-range station. Gut, wir sollen jetzt hier auf mittlere Entfernung unsere Primärwaffe ausprobieren. Das tun wir auch gleich. Nicht wundern, wenn die irgendwie komisch aussieht. Hier sind so rote Lampen und da hinten ist eine grüne etc. Die Waffen sehen dann manchmal echt ein bisschen seltsam aus. Allerdings, das Spiel ist natürlich auch schon ein paar Jährchen alt. Es ist von 2005. Wollen wir mal ein Auge zudrücken. Gut. Ja, würde ich sagen, schießen wir einfach mal. Ja, würde ich sagen, reicht, oder? That one was wild. Make sure you're firing from a solid shooting platform. Remember that any shot that misses the target in the field might strike an innocent civilian. Ja, er ist gerade in Deckung gegangen, weil ich durch das Dauerfeuer auf den Kopf drüber gegangen bin. Und sobald ich die Platte nicht treffe, sagt er mir, dass ich sehr aufpassen muss, weil im Gefecht jeder Schuss, der daneben geht, einen Zivilisten treffen könnte. Ich übersetze das übrigens einfach, weil es gibt ja Leute, die dem Englischen nicht mächtig sind. Hier sieht man das Grün. Ja, genau. Ich denke mir mal, das kommt vielen entgegen und die Englisch verstehen, die haben es halt dann sowieso schon gehört und hören es dann doppelt. Gut, nehmen wir uns mal eine andere Knarre. Die hat 2 Schussmodi. Darauf ist er wohl gerade eben auch noch eingegangen. Er meinte, es gibt halt bei vielen Waffen Dauerfeuer, wie gerade eben bei der M4. Bei dieser hier gibt es dann eben so einen Feuerstoß. Also Dauerfeuer gibt es hier nicht. Und man kann es umstellen auf Einzelschuss. At long range, accuracy becomes imperative. Your ability to control your weapon with skill and discipline will save your life and the lives of the people around you. If you set the M4 on full auto, you will quickly lose control of it due to recoil. Give it a try now. Set your M4 to full auto and try to fire several short controlled bursts. When you're finished on the range, move through the door on the right. Gut, wir sollen ein paar Feuersalven drauf schießen. Gut, ich denke, das reicht. Not bad. Remember, you're most accurate when you have a strong and stable firing position. When you try to move and shoot,
your accuracy is going to suffer. The faster you move, the worse your aim will be. Your accuracy will be highest when you're standing still and crouching. This portion of the range is for firing at multiple targets behind cover. Try moving and firing at them to get a sense of just how movements affect your accuracy. When you must move and fire, keep in mind that moving smoothly at a constant speed will give you better control over your weapon. Remember, smooth is fast, smooth is accurate. When you're done, go through the door to the right. Gut, er hat uns gerade gesagt, dass wenn wir uns bewegen, dass es einiges an Einfluss auf unsere Genauigkeit hat. Ist natürlich logisch. Wenn ich jetzt schnell laufe, sieht das Fadenkreuz so aus. Wenn ich langsam laufe, so. Ja, das macht schon einen deutlichen Unterschied und das wird man auch im Spiel später merken, dass man manchmal einfach nur voll daneben haut, weil man einfach ein Stückchen gelaufen ist und das Ganze schon total vermurkst ist. Ich brauche nur einmal kurz sprinten, so ein Stückchen, und schon brauche ich 10 Jahre, um zu zielen. Wenn ich auf langsam schalte, hält sich das Ganze doch sehr in Grenzen. Gut, hier kommen ein paar Ziele. Die Knöpfe knipsen wir kurz aus. Gut, das würde reichen, denke ich mal. Welcome to the grenade range. Practice throwing your non-lethal grenades for a while. You can test your accuracy by throwing them through the windows on the structure. You can also test their effectiveness by throwing them at Cadet Wilson. Wilson has volunteered to experience precisely how non-lethals affect suspects in the field. You ready, Cadet? I guess so. Cheer up, kid. We all had to do this once. It'll only sting for a few hours. Gut, er sagt, das wird nur für ein paar Stunden stinken. Unser Kollege hier unten hat sich bereit erklärt, diese Granaten hier auszuprobieren. Es handelt sich dabei um Splittergranaten, mehr oder weniger Splittergranaten. Ich glaube, das sind Gummibälle, wenn ich das richtig gesehen habe. Dann Flashbang und CS-Gas. Ja. Er erklärt die Granaten dann gleich auch nochmal eine Runde. Wir haben eben, wie gesagt, diesen Kollegen hier. Und da oben Fenster zum Durchschmeißen. Je länger wir halten, umso weiter werfen wir. Also wenn ich jetzt mal, dafür nehme ich jetzt mal eine Gasgranate. Wenn ich jetzt ganz kurz drücke, fällt die hier unten. Causes people's eyes to water and affects their breathing. Makes it difficult for them to do anything other than cough for a short period of time. Wenn ich kurz drücke, dann fällt die hier unten auf den Reifen. Wenn ich lange halte und aufs Fenster ziele, so wie gerade, geht sie rein. So, haben wir unseren Kollegen zweimal vollgestunken und jetzt kriegt er noch einen Flashbang ab. Are designed to disorient people with a very loud bang and an extremely bright flash. If you don't look away from the detonation, you can get blinded too. Gut, wir können also auch geblendet werden, sagt er. Wenn wir nicht von der Explosion von Flashbangs weggucken, das habe ich schon schmerzlicherweise erfahren müssen. Und zu guter Letzt dieses Ding hier. Wir können nochmal gerade zuhören. Ich glaube, es handelt sich dabei um Gummibälle, die irgendwie einen auch schlagen und betäuben etc. Ja, genau. Diese Granaten beschießen eben. Diese Granaten beschießen eben alle Ziele in der Umgebung mit Gummibällen, die betäuben und dafür sorgen, dass man die Orientierung verliert. Go ahead and try this door. I locked it before you got here. We have multiple tools for handling a locked door. The first is picking it. Good when you want your entry to an area to be quiet. Pull out your toolkit and use it to pick the lock. Gut. Wir haben jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder wir drücken 8. Das war 9. Ja, professionell.
Das ist 8. So, genau. Und jetzt können wir eigentlich einfach hier die Tür machen. Die nächste Option wäre einfach die Maus irgendwo hinzuhalten. Da. Und dann einfach lange klicken. Jetzt knacken wir es natürlich noch ein zweites Mal. Dient nur der Demonstration. Nice work. Move on to the next door. We'll use a breaching charge on this one. Okay, we're going all out on this one. Pull out your C2 charge, and let's blow this thing open. C2 is great for opening doors quickly and surprising the perps on the other side. This is a two-step process. First, set the charge above the doorknob. Gut, er hat gerade was gesagt, was ich unterbrochen habe. Er sagt, jetzt kommt die zweite Methode, C4, ist wesentlich lauter als Schlossknacken. Erklärt sich, denke ich, auch von selbst. Now stand back and blow it. Gut, wir haben jetzt den Zünder in der Hand. Wir könnten theoretisch auch auf die Pistole wechseln, noch ein paar Gegner machen und dann wieder zurückwechseln auf unser C4 und es dann zünden. Für ein Spiel von 2005 finde ich das ordentlich, ehrlich gesagt. Was hier weggeflogen ist und so und wie die Tür jetzt aussieht, sieht echt gut aus. Nice. I never get tired of that. You do need to be careful with these. They are explosives. Anyone directly on the other side of a door is going to get seriously injured. We are a life-saving organization. We don't want to kill people. Sometimes the knuckleheads give you no choice. But our goal is to have a peaceful resolution of the situation. The best solution is one in which you don't have to fire your weapon. So the first thing you need to do when you see anyone is to get them on the ground. Yell as loud as you can to get them to comply. Gut, er sagt gerade, wenn jemand hinter der Tür steht und da C2 hochgeht, ist das nicht so lustig für den. Wieder die gleiche Leier, Lebensrettungsorganisation, manchmal gibt es keine andere Wahl. In dem Fall jetzt kriegen wir gesagt, wir sollen so laut schreien, wie wir können. Ist ganz einfach irgendwo hinklicken mit benutzen, also F oder mittlere Maustaste, wo eben nichts zum Benutzen da ist. Get down! Hands in the air! Put your hands up and get Officer down! Hansen here Don't was shoot! smart enough to give up for you. But the perps, and sometimes even the victims, don't give up that easily. You are authorized to take down anyone who's aiming a weapon at you or another person. But remember, you should fire your weapon only in defense of life. If a subject hasn't given up, but isn't threatening anyone, use your other options. You can hit them with the less lethal shotgun, zap them with the taser, pepper spray them, or use one of your grenades. That will give even the biggest knucklehead second thoughts about resisting. Now that Hansen has given up, you need to restrain him. At an incident scene, you will need to restrain everyone you find, since you can never be 100% sure who's a victim and who's a perp. What do you know about the new lead anyway, huh? He's a transfer from LA. Supposed to be top-notch. L.A.? It's a war zone out there. I hear they get multiple call-ups every week. Guess that's why they're the best. Guess we'll be in good hands then. You won't be in anybody's hands if you don't pipe down. Well, the team is eager to meet you, so let's get going. Move into the next room. Okay, das ist interessant, das habe ich noch nie gehört. Wir haben jetzt gerade von nebenan gehört, wie unsere Teamkameraden über uns reden. Von wegen, dass wir aus Los Angeles kommen und dass da so viel Party ist und so und dass man dann ziemlich guter Cop sein muss und so. Dass sie in guten Händen sind, wenn die von einem Polizisten aus LA geleitet werden. Wir sind der neue Leader von denen. Und uns wurde gerade gesagt, wir sollen immer Zivilisten dazu bringen und natürlich auch die bösen Leute, die bösen Buben, sich hinzuknien, Hände hoch und dann kann man die festnehmen, weil man kann nie sicher sein, dass wer Zivilist und wer böse ist. Und in dem Fall nehmen wir einfach alle fest und geben denen allen diese lustigen Plastik-Kabelbinder-Dingers da, die man auch von Fußballspielen kennt, von den Leuten, die dann meinen, dass es lustig ist, mit der Polizei sich anzulegen. Gut, in dem Fall nehmen wir das Ding mit H in die Hand und drücken die linke Maustaste. But I didn't do anything.
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac. Roger that. Trailer standing by. Gut, was ich gerade gemacht habe, ist ein Report losschicken, dass wir einen Zivilisten haben. Das kann man, sobald man den gefesselt hat, kann man sagen, der ist bereit zum Abholen. Dann sagt er am anderen Ende eben, ja, wir warten, bis alles vorbei If ist. you're going to lead a tactical element, you'd better start working with them. The team is in the room to the right. Order them to fall in. And let's see how you work together. Gut, wir sollen unserem Team sagen, die sollen reinkommen. Können wir mit der Leertaste machen. Rechts unten sieht man Quick Command. Das sind Kommandos, die man eben mit einer Taste einfach mal so starten kann. In dem Fall ist es halt Fall in. Wenn ich jetzt die Maus hier auf die Tür halte, steht da Move and Clear. Das bedeutet, dann laufen sie automatisch in diesen Raum und sichern den. Ich halte die Maus natürlich auf den Boden oder auf die Wand oder an die Decke, damit sie eben Fall in kriegen als Befehl. Fall in bedeutet nichts weiter als mir folgen. Element. Fall in. Nice Coming to to you, meet you, sir. too. I don't think I quite heard you, Fields. What did you say? With you. Nothing, sir. Fields here has a big mouth, but you'll be glad he's around when you're knee-high in brass. Okay, let's see if you guys can clear a room. Order the team to clear the room behind me. Behind me, alles klar, da hinten. Ich soll dem Team sagen, die sollen den Raum clearen, also klären, sauber machen, sichern. Dafür drücke ich einfach die Leertaste, während ich die Maus drauf halte. Open and clear. Move when ready. Check. On it. Moving. Go. No visible threats. Nice. Good one, LT. Fields, area it's clear down there, Fields. Gerard, I shut the lights off on them. Follow them Jackson, in clear. and use the flashlight mounted on your firearm to navigate to the next door. Gut, wir sollten die Taschenlampe anmachen. Er hat absichtlich hier Licht ausgemacht, genauso wie er auch die eine oder andere Tür abgeschlossen hat. Ja, V ist Taschenlampe an, nichts Besonderes. Beware of doorways. Most SWAT fatalities occur when the team is ambushed as they come through the door. Deploying a grenade into the doorway will buy your team time to clear the threshold. Go ahead and do an open bang and clear on that door. Gut, wir haben den Befehl bekommen, Open Bang and Clear zu geben. Es ist immer kritisch, sagt er, wenn SWAT-Teams durch Türen kommen und dann in Flure kommen etc. und dann von allen Seiten aufs Maul kriegen. In diesem Fall machen wir es einfach so, dass wir die Tür öffnen und jemand schmeißt eine Granate rein. Dafür haben wir hier lustige Befehle, egal ob Flashbang, Gas, Ding etc. Wir haben jetzt den Befehl Flashbang. Ready bang. Open and clear. Copy. Deswegen tun wir es dann auch. Time to move. Go. So, Clear so far. wichtig ist wegzugucken. Clear. All clear. Room clear. Room clear. So, All right. Behind these tires, there's an open doorway. It's often best to scout out a room from a safe distance. Back in the day, we used a mirror on a stick. Simple, but effective. Nowadays, there's a high-tech gadget for everything. For corners and open doors, we have the OptiWand. The OptiWand's a tiny camera at the end of a telescoping tube. You can even use it to peer under a closed door to scope out a room before you enter it. Use the OptiWand on this doorway to scout out what's ahead. You should be able to stand on your side of the door and stick the wand through the doorway without entering the room. When you've finished with the wand, tell the element to clear the room. gut, wir haben jetzt hier eine flexible Optik, wie man sieht. Vorne sieht man die sogar bewegen. Links vom Bildschirm. Genau. Finde ich auch für ein Spiel von 2005 richtig geil gemacht, also muss man sagen. Genau. Flexible Optik. Denke ich mal, muss man nicht viel zu sagen, kennt man von Splinter Cell etc. Kann man unter Türen durchgucken und sich dann eben vorher einen Überblick verschaffen. Hier kann man damit allerdings auch um Ecken gucken, durch offene Türen gucken etc. Ist schon ein ziemlich geiles Teil, besonders weil die Gegner halt meistens echt zu blöd sind, um das Ding zu sehen. In der Regel. So, und jetzt haben wir den Befehl, ich musste gerade nochmal lesen. Jetzt haben wir den Befehl, Move and Clear zu befehlen. Dann tun wir das nochmal. Clear it. Go. Go. Check. On it. Move it! Go! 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 Clear so far. Fields. Moving all clear. on. Gerard. Reynolds, Jackson. area clear. I'm clear. When the team discovers a hallway while clearing, they will enter it and wait for you.
This prevents the team from becoming overextended. Have them fall in, and then move up to the intersection. What the hell was that for? Jo. Es ist eben so, dass wir hier gesagt bekommen haben, dass die Leute sich hier vorne sammeln, damit das nicht zu sehr auseinandergerät, das Team. Die sichern halt nur den Eingang und den Raum. Wenn der Raum überschaubar ist, sichern sie den kompletten Raum. Gut, jetzt gehen wir mal ein Stück weiter. You now have two possible directions of travel. Sometimes it's best to split up your element to perform different tasks. Command the blue team to stack up on the door at the end of the hallway. That way, they can cover your back while you and the red team move to the door on the left. Gut. Weiterer Punkt. Wir haben die Aufgabe, die Tür da hinten zu sichern. Weil wir jetzt zwei Möglichkeiten haben zu laufen. Das übernimmt das blaue Team. Wenn man rechts unten jetzt mal die Augen hinrichtet, sieht man, dass ich die Farben ändern kann. Blau ist das Team Blau. Gelb ist Gold, also alle. Rot ist Rot. Gut. Team Blau, hat er gesagt. Genau, Team Blau soll die Tür hier nicht öffnen, sondern stack up. Das heißt, die gucken, ob die Tür offen ist und achten auf diese Tür, falls da jemand durchkommt. Blue, stack up. Try the lock. Right on. Good. Now tell the red team to fall in and move down to the other door. Door isn't locked. So, die haben gerade herausgefunden, die Tür ist nicht abgeschlossen. Das rote Team soll jetzt voll in von mir bekommen. Red team, fall in and prepare to move. At your back, sir. Haben sie. Jetzt sind sie von da hinten gekommen und laufen hinter mir her. Okay. You can keep tabs on your officers when you're separated from them by observing their movements through the helmet cameras. Check out what Blue is seeing right now. When you're ready, move into the next room, and then we'll start getting fancy. Gut. Wir können uns die Kamera angucken von Team Blau. Das ist Nummer 1. Das ist das, was der Kollege Nummer 1 sieht. Der Kollege Nummer 2 von Team Blau sieht das hier. Der steht rechts von der Tür. Wir können uns auch von Team Rot alles angucken. Das ist hier. Und da. Da sieht man sogar mich noch im Hintergrund. Gut. Und wir haben sogar noch einen Sniper. Den kann man hier sehen. Dazu kommen wir aber nochmal später. Gut, was ist jetzt? Genau, okay. Und dann sollen wir durch den Raum in die nächste Tür gehen. Durch die Tür. Dann sollen wir durch die Tür in den nächsten Raum gehen. Meine Güte, heute ist auch los, ne? Since you can essentially see through their eyes, it's not hard to command them from a distance. Tell the blue team to move and clear through the door they're covering. Gut, der sagt, wir können ja sehen, was die sehen. Dementsprechend können wir denen noch Befehle geben. Dazu drücken wir Caps Lock. Jetzt ist es groß. Jetzt kann ich mit meiner Maus den Kopf von diesem Typen quasi steuern. Was ich dann doch ein bisschen komisch finde. Ist aber auch egal. Wir können denen jetzt Befehle geben. Und zwar für diese Tür. Jetzt geben wir ihnen Open and Clear. Das bedeutet rein. Blue team, open and clear. Time to move. Go, go, go. No visible threats. Continuing. Da sind sie auch. Fields, Jackson, I'm it's clear. clear. Great. Let's continue. Gold, regroup on me. Understood, following. Head out of this room. With you, sir. And stop about halfway up the stairs in the hallway. Hold up there. One of the most valuable members of your team is the sniper. During the course of a mission, they will provide valuable intel and can even take out a bad guy without the team ever getting in harm's way. Sierra 1 is across the warehouse in the little room above the firing range. Sierra 1, whenever you're ready. Sierra 1 to entry team. I have an unknown. The snipers will tell you when they see anything of interest. You can switch to the sniper's point of view, just like you can with your teammates. Check it out. So, genau das, was ich gerade schon erzählt habe. Wir haben noch einen Sniper, den wir uns angucken können. Genau. Und es ist eben so, wenn ich jetzt meine Maus bewege, bewege ich mich. Wenn ich jetzt das Bild groß mache mit Caps Lock,
dann kann ich den Sniper bewegen. Und mit der Zoom-Taste kann ich ranzoomen. Und zwar ganze 4 Mal. Dann sehe ich hier den Dummy und den kann ich einen verpassen. When you're finished, continue up and go into the room with the target dummy. Alles klar, hier ist der Dummy. Und da sollen wir rein. Gut, Befehl in den nächsten Raum gehen. Sweet. Donuts. Nobody told me there'd be donuts. How can you eat that trash, man? That crap will slow you down in the field. At least there's more to his diet than just meat. Don't knock it till you tried it, bro. Gut, die Jungs haben sich gerade über die Donuts hier gefreut, beziehungsweise der eine oder andere hat sich darüber beschwert, weil die einen nur langsam machen und fett und bla bla bla. Ist ja auch egal. Ich finde Donuts cool und diese Mission ist beendet und damit auch die erste Folge. Ich bedanke mich an dieser Stelle und öffne die Tür und beende die Mission. 100% haben wir, ja wunderbar. Gut, dann bedanke ich mich an dieser Stelle und sage bis dann. Tschüss.